Ich kann die Welt nicht retten, so wie sie gerade ist. Ich weiß ja nicht mal, wer ich bin. Ich weiß nicht, was ihr alles wisst. Ich weiß, dass ich mich machtlos fühle, denn Frieden ist ein hohes Gut. Und egal, wie viel ich in mir wühle, ich finde nichts als Angst und Wut. Ich weiß, ich würde gerne kämpfen, auf eine bessere Welt bestehen. Ich bin verzweifelt, bin allein, denn ich kann das nicht verstehen. Ich kann nicht nachvollziehen, wie das ist, wenn deine Welt zusammenbricht. Wenn Familie, Freunde, Alltagsleben nicht mal Sicherheit mehr geben. Wenn du Angst hast, Angst vor Krieg und Hass. Wenn du niemals weißt, wer oder was morgen vor deiner Türe steht und wie es dann nur weitergeht. Ich kann nur in Gedanken bei dir sein. Kann dir versprechen, du bist nicht allein. Wir alle kämpfen mit Problemen, gibt's doch so viel, wonach wir sehnen und irgendwann ist es soweit. Denn alles geht einmal vorbei. Jede Geschichte hat ein Ende. Und dann fängt etwas Neues an. Und wer weiß, vielleicht bist du dann dran. Mit Glück, mit Liebe, Selbstvertrauen, mit Sicherheit und Lebenslust. Und auch wenn du gerade vergeblich suchst, bleib stark. So wie du es jetzt schon bist. Denn wenn dir etwas wirklich wichtig ist, dann wirst du es sicherlich auch schaffen. Du wirst doch wirklich vieles machen, wovon du immer wieder träumst. Auch wenn es an ein Wunder grenzt. Aber wer sagt denn, dass Wunder nicht möglich sind? Wer sagt, dass die Zukunft nichts Neues bringt? Wer sagt, dass es nie anders wird? Dass niemand mehr nach Leiden geht? Wer kann schon wissen, wie die Welt sich dreht und was ein einziger Wille alles bewegt? Wenn deine Sehnsucht nach Gerechtigkeit zwischen Hass und Furcht nur weit und breit einen einzigen Stein ins Rollen bringt. Und du leise über die Zukunft singst. Ich weiß nicht, was ich dir noch sagen kann, außer halte durch. Denn irgendwann findet ganz sicher etwas Neues an.